Hallo. Ich bin der GreenX5. Da bei einem Let's Play Minecraft. Da endlich wieder mal ein Let's Play. Wie man sieht, habe ich es gebaut Craft. Man sieht es nur, wenn man ein bisschen Ahnung hat. Der Himmel hinten ist. Nein, man sieht es, glaube ich, überhaupt nicht. Keine random Mobs mehr, das ist es, was ausmacht. Aber dafür ja. Ich habe schon lange keinen Part mehr gemacht. Man merkt vielleicht gerade, die Musik ist Green Day Musik. Ich sollte vielleicht noch schnell sagen, was los war. Ja, wenn ihr vielleicht wisst, ich gehe in die Schule, oder? Und jetzt nähern wir uns am Ende und wir haben so Abschlussprüfungen und so weiter. Im Moment noch nicht, aber extrem viel so Repetition und Prüfungen und so Tests und so Vorbereitung und so. Und darum war es extrem streng in den letzten 2 Wochen. Jetzt habe ich Ferien. Ferien. Aber was am meisten schlimm war, da habe ich mir am letzten Wochenende habe ich ein bisschen Zeit gehabt, einmal, oder? Oder eine Woche eigentlich eben nicht. Darum, an diesem Wochenende habe ich mir Zeit genommen. Drei Parts, vier Parts Let's Play Together haben wir aufgenommen. Und drei Parts Skyblock. Und nachher hat es mir einfach die vier Parts Let's Play Together gelöscht. Ja, ganz geil, oder? Weil mich das aufgeregt hat. Vor allem, die sind so geil gewesen, wir sind das dritte gewesen, seit langem wieder, wäre wieder ein Jubiläum gewesen, fast mit dem Thiago und dem Bobby, oder? Aber wir sind in die Hölle gegangen und haben nur viel Zeug gebaut, aber ja. Egal, also das war jetzt von den Informationen her und dann, was wir da noch haben, ich habe da noch ein bisschen weitergemacht und man sieht, sind jetzt die meisten Hühner schon ausgewachsen, da braucht es natürlich, dass sie Eier bekommen und so. Über oben dran die Minimap ist übrigens auch Zahn, ist Spoutcraft und da in der Einstellung kann man ein bisschen mehr Zeug einstellen, das ist aber schon noch geil. Und ja, ich muss jetzt halt schauen, ob ich es in nächster Zeit das so ein bisschen geordneter oder so mache. Der Sound ist ein bisschen leislich, machen wir noch ein bisschen lauter. Hä? Ja, sehe ich auch so. Vielleicht mit Let's Plays müsst ihr jetzt halt viel sagen, was ich soll machen, wenn ich nicht viel Zeit habe. Also welches Let's Play und so, weil ich habe ja eh ein bisschen viele verschiedene Let's Plays. Ja, und Musik ist eben Green Ray Musik, da habe ich in letzter Zeit auch noch viel gemacht, darum habe ich noch weniger Zeit gehabt. Weil das macht mir eben auch wirklich Spass, habe ich herausgefunden und so. Mit FL Studio könnt ihr sonst gerne mal reinschauen. Nein. Der Leiter wird zwar nicht übel. Leider. Haben das Prinzip überhaupt schon gecheckt? Man sollte die auch aufmachen und alle Hühner schwimmen zusammen und man steht dort unten und schlachtet sie dann. Genau. Ja, wo ist jetzt aber der Mittelpunkt? Machen wir mal etwa da. Nein, wieso nicht? Das ist schon gut so. Oh, jetzt kommen alle Hühner und hauen ab, definitiv. Komm schon! Puh. Ja. Da noch schnell so. So. Was soll jetzt da? Das war klar gewesen. Ich muss es höher machen. Das ist auch Green Ray Musik. Holy shit, hey. Ja, da geht ja so. Genau, da funktioniert er wieder, das ist gut. Ja, kommt das schon gut. Und dann, was könnten wir da noch so machen? Da müsst ihr auch noch schreiben, was ich soll machen, weil... Schaut es euch an, die sind aber geil, die Schäfchen. Mal schauen, da habe ich mir die Kiste gemacht, als ich am Bau war, ja, da muss ich halt wieder aufräumen nachher. Schere. Genau, nachher gehe ich gerade Ding. Weizen. Gehe Ding, Mann! Schäfli färben, genau. Und jetzt wollte ich da aber noch schnell eine Verbesserung machen, das ist mir einfach aufgefallen. Also aufgefallen nicht, aber... Es ist ein bisschen mühsam, ich wollte, dass da nicht die ganze Zeit in der Nacht so Monster reinfallen, so Creeper und so und alles in die Luft sprengen. Falls ihr mich ungefähr könnt verstehen könnt. Darum mache ich da jetzt Fenster hin, genau. Oh. Wieso ist es da nicht gleich hoch? Da muss ich es eigentlich noch erhöhen. Aber jetzt ist auch too late, egal. Und zu wenig Fenster, das habe ich auch noch gerade geil. He? Da braucht es zwar eigentlich nicht unbedingt, wenn man es so anschaut. Da braucht es unbedingt. Jeppa. So. Okay, jetzt kann man da schon vorlaufen, das ist ein bisschen blöd, aber egal. Ja, und dann brauche ich ja noch Pistons, hä? Aber ich weiß eh nicht, ob das eine gute Idee war, aber ja. Sehen wir dann, ob das funktioniert. Oi, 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 Leute. So ein Let's Play ist schon krass. Eben, ich muss irgendwann mehr sagen, was ich für Let's Plays soll machen, weil so viele Let's Plays gleichzeitig ist schon ein bisschen mühsam, wenn ich dann plötzlich keins mehr kann machen zum Beispiel. Ich weiß nicht, nach der Ferien habe ich dann sicher auch wieder weniger Zeit zwischendurch. So, da habe ich schon schön vorbereitet zum Färben von der Schäfli. Machen wir da am besten gerade irgendwie so. Ich habe da alle Farben so. Also nein, ich habe da mal grau und hellgrau gefärbt, falls ihr wisst, wie das geht. Und Inksack, ich nehme jetzt einfach mal vor allem ein bisschen mit. Dass wir alles können machen sicher. Dann grün. Was machen wir grün? Genau, Ding bräuchten wir noch. Kaktus. Kaktus habe ich aber sicher schon irgendwo, ne? Genau, da habe ich mich, glaube ich, das letzte Mal schon gewundert. Oh mein Gott. So, da bin ich wieder. Mann. Ich habe nur schon das Texture Pack ändern. Vielleicht habt ihr es gesehen, überall ist Exodus 19 gestanden. Das ist, weil ich für sie irgendwie auch das Texture Pack mache. Ich weiß nicht, ob ihr da mitbekommen habt. Und dann ja, muss ich zwischendurch, wenn ich eine neue Version mache, so testen und so. Und jetzt habe ich es vergessen zurückzustellen, tut mir leid. Okay, ich habe wirklich kein Kaktus anscheinend. Wieso hat es dort Holz im Ofen gehabt? Egal. Aber dann, ja, jetzt schauen wir mal, was wir da so haben. Okay. Das ist so schwer. Eins Oranges, zwei Braune, zwei Orange, drei Rote. Okay, wenn ich da richtig sehe, sind es da drei Braune, drei Rote, zwei, drei Gelbe. Also vor allem drei. Ausser von der Orange hat es nur. Von der Orange hat es nur zwei. Von der. Was sind da? Sind die grau oder schwarz? Von diesen grauen oder was auch immer hat es auch zwei. Und das Weisse hat es eins. Okay, dann paare ich mal ein paar. Und sobald es von einem, was jetzt schon drei hat, entweder vier gibt. Oder sonst von einem mehr gibt, den ich nicht will. Zum Beispiel schwarz brauche ich ja nicht unbedingt so viel. Kann ich jetzt den einfärben wieder zu einer anderen Farbe, die ich mehr brauche. Zum Beispiel die verschiedenen Grausorten. Okay, die bringt es eigentlich nicht wirklich, weil. Aber ja, egal. Und ihr, Leute, wie schnell man das Ding kann. Ich muss jetzt euch da zeigen, ich habe es zwar auch schon einmal gezeigt in meinem Part vorher. Wie schnell das da geht, wenn wir da. Was wollte ich jetzt sagen? Wenn wir die Schäfli jetzt mit dem Grasding, seit sie Gras fressen, wenn man die paart und einfach immer Weizen holt und Bone Meal und dann wieder Gras macht und sie wieder vermehren tut, dann hat. Oh Leute, das wollte ich schon so lange machen. Und das ist jetzt genau der Zeitpunkt in diesem Part. Das ist so ein Mischpart, wo ich so ein bisschen alles mache. Ich weiss. Jetzt ist die Frage nur, wie mache ich es am besten? Machen wir es so. Ja, jetzt ist die Frage nur, wo tue ich das Wasser hin? Ah, nein, was mache ich? Wasser wegbekommen ist ja das Einfachste. Falls ihr checkt, was ich machen will. Es ist so mühsam, wenn ich da erstmal muss durchlaufen muss, nur um die Items zu holen, die da stecken bleiben. Das wollte ich schon lange machen eigentlich, darum mache ich es jetzt wieder so. 8 kommt es ja, darum also schauen wir jetzt mal, wie weit das ist. Eins weiter kommt es sicher noch. Komm schon. Komm schon, yeah. Ah nein, das habe ich gar nicht wollen. Wo muss das sein? Da. Such. Ah nein, eben nicht. Da. Komm schon. Nein, das war zu viel gewesen. Definitiv. Das ist zwar gar nicht schlecht eigentlich. Da kannst du da schnell durch. Ja. Von mir aus. Okay, das ist schon easy. Machen wir das so? Einfach schnell überall zumauern. Sorry, aber da muss jetzt sein. Okay, das müsste ich nicht, aber. Und eben, ich brauche, genau. Ich muss mehr Let's Plays machen, Mann. Schaut euch mich an, wie schlecht ich wieder bin. Ich habe so lange keins mehr gemacht und so. Genau, ich muss ja in die Hölle. He? Aber lasst Musik an, wenigstens habe ich dort etwas gemacht. Eben, würde mich auch freuen, wenn ihr mal auf kleinere Musik würdet vorbeischauen. Vielleicht ein Abo liegen lassen oder so, wenn ihr wollt. Nein. Nein! Doppel nein! Dreifach. Was da? Hey, das ist schon ein bisschen blöd, dass da gerade die Hühnerfarm ist. Okay, da langt jetzt mal, den Rest mache ich dann später. Sonst komme ich da nie mehr hin. Wenn ich da noch heute so etwas machen will. Get ready. Green Ray Musik. Also eigentlich ist die Welt schon noch geil und so. Ah genau, ich habe ja dort... Genau, Leute. Ich habe den unterirdischen Raum dort gemacht, das wisst ihr ja sicher noch. Dort muss ich unbedingt das Höllenportal drin machen, für das brauche ich Diamanten. Oder verdammt viel Lava, also eigentlich könnte ich es ja machen. Im Together haben wir es auch gemacht, einfach mit dem Lava, das ist gar nicht so schlimm, wenn ich gemeint habe. Also es braucht nicht so viel. Ja, das ist eine geile Idee, muss ich sagen. Skyblock ist ja gerade voll geil zum Weitermachen. Aber jetzt habe ich eben mal Zeit, Leute. Jetzt könnt ihr mal sagen, was ihr genau wollt. Und dann, ja, dann schaue ich mal. Also, im Moment läuft ja Portal 2, Let's Play Minecraft, Let's Play Together Minecraft und Let's Play Skyblock, Let's Play Minecraft, und Let's Play Portal 2 muss ich unbedingt wieder machen. Nee, nee, nee. Wo ist ich da ungefähr die Mitte? Weißt du, dass es auf beide Seiten läuft? Ja, du weißt, glaub schon. So ist schon easy. Jetzt graben wir da noch. Ah, habe ich einen Hau? Oh, ich habe keinen Hau, schade. Ich meine, zum Beispiel mit diesen Kürbissen, was will ich mit denen? Die wachsen die ganze Zeit und ich kann überhaupt nicht damit anfangen eigentlich. Ich würde gescheiter Melonen. Okay, ich habe schon jetzt herausgefunden, was ich in den nächsten paar Parts machen kann. Sicher mal Hölle und nachher Kaktus brauche ich für zum Färben. Und was noch? Kaktus zum Färben. Was habe ich vorhin noch gesagt? Und Melonen und so, genau. Und hey, ich wollte endlich so Enchanter und so Zeug machen und mein Zeug verzaubern und Tränke brauen und ins End gehen und jeden Scheiß. Aber Leute, ihr müsst jetzt genau schreiben, was ich soll machen soll, welche Reihenfolge, weil sonst wird da nichts. Aber jetzt gehen wir das zuerst mal gehen. Schöfli farmen, yeah, das macht wirklich noch Freude, das finde ich geil. Da muss ich vielleicht meine Farm dann später noch ausweiten und so, aber das ist der Teil, den ich gerade geil finde da. Kühe könnte ich zwar auch mehr brauchen, habe ich zwei Kühe? Geil, ich habe ja zwei Kühe, ich habe ja noch eine angelacht das letzte Mal, genau. Okay, dann machen wir da schnell drei Kühe draus. So. Dann, ja, dann paaren wir einfach alle. Ich kann es, glaube ich, nicht verschwenden, oder? Ich kann nur bei denen Rechtsklick machen, die noch nicht dingselt sind. Das Problem ist, wenn ich so viele Small paare, dann habe ich nachher voll nicht mehr im Überblick, von welcher Farbe es wie viel gegeben hat. Jetzt habe ich, glaube ich, alle, oder? Ja, habt ihr gesehen, wie viel Weizen der gebraucht hat? Und jetzt muss ich mega viel aufs Mal färben, oder? Da hätte ich das weg gescheiter machen, aber schaut jetzt mal. Jetzt muss ich auf die Kleinen schauen. Rot hat es 1 gegeben. Rot hat es aber vorher schon 3 gehabt. Ja, da muss ich umfärben. Machen wir mal ein Light Grey draus, aus dem einen roten. Ah nein, das ist ja eigentlich weiss, jetzt check ich. Ah nein, das ist... Ah, doch, es ist ein bisschen grauer, glaube ich, oder? Ja, aber nur wenig. Dann hat es noch gegeben. Ein Gelbes hat es noch gegeben. Gelbe habe ich aber auch schon 3. He? Machen wir aus dem Gelben ein dunkelgraues. He? Also ein richtiges, ein normalgraues einfach. Ah, das ist wirklich schwarz. He? Dann braun hat es sicher, hat's, glaube ich, auch noch eins gegeben, oder? Braun hat es sogar 2 gegeben. Machen wir sicher noch eins orange. Wie machen wir eigentlich blau? Ah, mit Lapis Lazuli. Habe ich da nicht? Mal schauen. Warte schnell jetzt. Genau. Jetzt bin ich schon wieder recht gut dran. Aber wenn ihr seht, hat da der Boden wieder ein bisschen abgenommen. Wieso hat es da überall so viel Dreck? Soll da? Darum, weil die da wirklich das Zeug wegfressen. Darum mache ich jetzt da auch wieder ein bisschen Ding hin. Ah ja, Monsterfarm muss ich auch noch machen. Fuck! Ja, egal. Geh weg. Monsterfarm muss ich auch noch machen, Leute. Ich habe so viel vor. Eben, schreibt es mir einfach in die Comments, Mann. Würde mich echt freuen, weil dann weiss ich wieder gescheit, was machen, weil so, ich kann nicht noch mehr Parts machen jetzt, wenn ich nicht weiss, was ich genau soll machen. Ich brauche ein Ziel, oder? Dann habe ich auch Motivation und so. Und was mich auch noch würde interessieren, es sind halt jetzt ein bisschen viele Fragen auf einmal und so, ich weiss, aber. Ah, Mann, hey Leute, eine Pilzfarm! Hey, ich habe so viel vor, Mann! Da werden aber ein paar spannende Parts jetzt, Leute, kann ich euch sagen. Okay, Lapis Lazuli. Habe ich ja, dann machen wir da noch schnell und nachher habe ich eben auch noch fragen, was haltet ihr von so langen Parts? Ja, geil, wie macht man da jetzt wieder? Da weiß ich doch nicht. Aber sicher nicht so und so auch nicht. Wie macht man schon wieder Lazuli-Farbe? Wahrscheinlich mit Bone Meal zusammen, hä? Vielleicht. Ja, yeah, Light Blue. Hellblau, hä? Wie macht man den dunkelblau? Mit Grau? Das ist wirklich, oder? Ja, eben nicht. Wo geht in den Sack schon wieder? Gar nichts. Geil. In den Sack mit Bone Meal gibt. Ah, Grau, hä? Und das Grau mit dem Ding zusammen gibt, das ist noch definitiv wirklich eine geile Idee. Schon noch geil. Aber wie bekomme ich das Standardding? Hä? Das Dunkelblau? Ja, egal. Da finde ich schon noch aus irgendwie. Jetzt kann ich sicher das Blau und das Gel. Oder das Blau und das Rot. Oder das Blau und das Orange. Ja, verdammt. Anscheinend muss ich für das Dunkelblau nehmen. Hä? Da kann ich sicher auch nichts mehr machen. Hä? Ja, logisch. Kein Dunkelblau, hä? Ja, ich schaue dann nachher Crafting Recipes noch nach. Aber eben, was ich noch wollte wissen: Wenn ich so mitten am Machen bin, so wie jetzt, findet ihr das schlimm, wenn die Parts mal so länger werden? So 20 bis 25 Minuten sogar. Oder hättet ihr lieber einfach so eher 15 Minuten Parts? Ich meine, es kann ja schon mal 16, 17 Minuten werden, aber im Moment passiert es häufig, dass Parts viel länger werden. Was haltet ihr davon? Schreibt es bitte in die Comments, das ist mir eigentlich egal, oder? Es gibt natürlich mehr Parts, wenn ich sie kürzer mache. Aber wenn es. Ja, jetzt hat es wieder. Wieso hat es jetzt so viel Weisse? Ah nein, das eine ist, glaube ich, grau. He? Machen wir jetzt eins von denen blau. Braun jetzt auch eins zu viel. Ja. Yeah. Von mir aus. Ja, yeah, das ist jetzt aber geil. Würde mich freuen, wieder mal ein Part zu machen nachher. Holy shit. Aber schauen, ob ich da wieder etwas verbröteln in der Zwischenzeit schon. Ja, kann ich. Es geht schnell, das ist ja das, was ich meine. Und ich habe jetzt kein einziges Schaf geschert. So, aber im Moment, ja, da mache ich extra nicht, dass ich es kann zählen kann, sonst sehe ich ja nicht. Aber jetzt schere ich alle noch schnell, bevor der Part fertig ist. Ja. Yeah. Dass ihr, wenn ihr irgendwie meint, dass wenn ich plötzlich viel Wolle habe, dass ihr irgendwie nicht meint, dass ich cheat oder so. Weil es geht so extrem schnell. Wenn ich eben da zum Beispiel dreimal oder so alle Schäfli farme, und es geht ja so schnell, bis sie wieder neue Wolle haben. Alle Schäfli, da Dingsle. Ihr habt ja gesehen, vorher habe ich 0 Wolle dabei gehabt. Jetzt werden wir dann schauen, wie viel ich nachher dabei habe. 0, weil ich keine Gegenstände aufnehmen kann. Aber wie viel ich hätte, habe ich sagen. Ich komme jetzt mal. Könnt ihr mal aufhören, da noch mehr Wolle zu droppen? Habt ihr jetzt da gesehen? Es kommt einfach die neue Wolle raus, gerade. Instant. Instant Wool. Komm jetzt mal, ich muss jetzt die Wolle da aufnehmen. Ja, noch mehr farbige. Was kann ich da noch fortgehen? So. Ja, noch mehr Wolle, noch mehr. Genau. Holy shit. Eben, wenn ich da zweimal oder so farme, habe ich nachher so viel Wolle. Darum Wolle, ich könnte jetzt anfangen, Sachen mit Wolle bauen und so, theoretisch. Natürlich auch noch verschiedene Farben und so, aber so geht das Gras extrem schnell weg. Für das bräuchte ich den Bone Meal. Wenn ich wirklich da alles noch würde vergrößern und noch mehr und so, dann bräuchte ich noch mehr Bone Meal. Ich habe jetzt auch schon nicht mehr so viel. Schaut jetzt mal, vor allem, es ist Instant Farming. Also sozusagen, so, ich kann da durchschinken und die ganze Zeit haben sie wieder neue Wolle. Wenn ich will. Also solange es noch Gras hat natürlich. Okay, jetzt bin ich mal fertig geworden. 1 hellblau, 12 gelb. Ja. Jetzt habe ich sie gefärbt, oder? Jetzt habe ich ja gemacht, dass vor allem nur ein paar hat am Anfang. Wo ich irgendwie 5 braune hatte oder so, habe ich dann irgendwie 20 oder so auf einmal gehabt wollen. Von dieser Fahrt. Aber eben, habt ihr jetzt gesehen, jetzt haben die alle schon wieder Wolle. Aber eben, ich würde sagen, schreibt in die Comments all das Zeug, das ich gefragt habe und so, falls ihr es noch wisst, ist gut, sonst, ja, dann es halt sein. Aber mich gefreut, wieder mal Parts zu machen und so. Schreibt vor allem eben, was ich jetzt soll machen. Aber ja, ich wünsche euch. Oh! Ui, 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 einen Moment. So, ich weiß noch einmal, wie gesagt, habe ich ja eben keine Zeit gehabt, um irgendetwas wirklich zu machen. Darum, ja, es ist heute Ostern und darum habe ich keine Zeit gehabt für irgendein geiles Special oder so. Ja, darum. Nein, was soll jetzt da? So. Darum schiesse ich jetzt da einfach Eier an und man sieht es natürlich nicht. Ich es halt so. Yay, Eier. Schöne Ostern wünsche ich euch. Bis zum nächsten Part. Schreibt mir da, was ihr habt wollt und so. Und ja. Ciao zusammen. Wie viele Eier habe ich da noch? Schöne Ostern. Viel Schokihasen. Bis dann.